Warum schnarche ich eigentlich mehr, wenn ich auf dem Rücken schlafe? Ganz einfach. In Rückenlage fällt die Zunge nach hinten und der Rachen wird enger. Die Luft pfeift durch und das Gewebe vibriert. Und das Schnarchen wird lauter. Seitliches Schlafen hilft sofort. Bei vielen sogar ohne weitere Hilfsmittel. Es gibt sogar spezielle Anti-Schnarchgürtel und Shirts, die die Rückenlage verhindern. Folgt uns, um den nächsten Post nicht zu verpassen. Da zeigen wir euch genau, wie so ein Gürtel funktioniert. SomniShop. Und das Schnarchen endet heute.